Mit diesem Trick hat HP die Druckerindustrie mal wieder um 20 Jahre in die Steinzeit gebeamt. Doch was ist jetzt schon wieder passiert, dass ich mich so aufregen muss? Nun ja, ich habe mir einen ganz billigen Drucker von HP gekauft, den DeskJet 2920. Eigentlich ein gutes Gerät, hat einen Scanner, kostet keine 40 Euro und mit einem Satz Patronen kann man ungefähr 100 Seiten für wenig Geld drucken. Doch wo ist jetzt das Problem? Nun ja, gestern habe ich eine Meldung bekommen, der Tintenstand ist kritisch und ab jetzt könnten Druckqualitätsprobleme auftauchen. Und dann ist Folgendes passiert. Übrigens, 2 Minuten bevor diese Meldung erschien, habe ich noch perfekt drucken können. Und die Tinte war gar nicht alle. Die Meldung kam auf meinem PC, ups, und auf einmal, ja, entsteht das hier. Und wie wir sehen können, ist das Muster perfekt. Denn ich habe ein und dasselbe Label 10-mal ausgedruckt mit dem genau gleichen Druckbild. Also war ich so schlau, habe eine Spritze genommen und die Patrone erneut aufgefüllt, denn die hier habe ich bereits schon mal aufgefüllt gehabt. Doch HP hat sich jetzt mit den 308er Patronen, also mit der neuen Generation, guck mal, das ist überhaupt nicht trocken, was ganz Feines ausgedacht. Denn anders als bisher kann diese Patrone tatsächlich den Füllstand erkennen und sie weiß, wenn sie wieder aufgefüllt wird. Und ihr bekommt eine Toleranz, nämlich 100 Seiten. Der Drucker weiß, dass die Tinte leer ist. Er ermöglicht euch trotzdem noch, obwohl ihr die Patrone aufgefüllt habt, weitere 100 Seiten zu drucken, damit ihr denkt, ja, das funktioniert alles easy. Und dann zapp zapp kommt von heute auf morgen diese dämliche Meldung und ihr könnt nicht mehr drucken. Und wenn ihr jetzt versucht, die hier in einen anderen Drucker zu installieren, gleiches Ergebnis, denn diese Dinger sind jetzt Schrott. Das heißt, der alte Trick mit hier Patrone einfach mit Farbe auffüllen, funktioniert nicht mehr, doch es kommt noch schlimmer. Der ein oder andere weiß vielleicht, was das hier ist. Ich bin ja Druckertechniker, deswegen habe ich sowas immer auf Lager. Das hier ist ein Patronen-Resetter, denn damit könnte man den Füllstand nach Auffüllen einfach zurücksetzen. Auch das funktioniert nicht mehr, denn der Chip auf dieser Patrone ist Read-Only. Ihr könnt hier nichts draufschreiben. Und selbst wenn ihr was draufschreiben könntet, der Drucker wird es trotzdem erkennen, denn er prüft auch noch die Integrität der Firmware auf der Patrone. Wer denkt sich denn so einen Schwachsinn aus? Aber keine Sorge, Big Daddy HP hat auch eine Lösung für euch parat. Sind euch die 60 Euro Patronen für einen 40 Euro Drucker zu teuer? Kein Problem, abonniert doch einfach HP Instant Ink und zahlt jeden Monat nur 2 Euro für eure Tinte. Dann könnt ihr so viel drucken, wie ihr wollt, also im Kontingent von 100 Seiten. Genial, oder? Aber wenn euer Drucker nicht mit dem Internet verbunden ist, so wie der hier, ja, dann könnt ihr halt gar nicht drucken. Schade, dumm gelaufen. Übrigens, wenn ihr das Abo beendet, so wie ich, werden diese Patronen einfach guck mal, die sind noch versiegelt, die sind nagelneu und ich kann die nicht benutzen. Die waren bei einem Drucker dabei, von einem Kunden, der das HP Tinten-Abo hatte. Ich wollte die benutzen und es funktioniert nicht. Denn der Chip hier, kann man den sehen? Nein, er ist unter der Folie hier. Der ist vorprogrammiert auf das Druckermodell und den User-Account auf dem Drucker. Wer denkt sich sowas aus und warum? Appell an HP, verkauft doch die Drucker für, keine Ahnung, 100 Euro statt 50, macht eure 10 Euro Profit pro Gerät und verkauft doch die scheiß Patronen zu einem fairen Preis. Dann braucht doch niemand diese ganze Kacke, diese ganzen komplizierten Lösungen. Wenn die originalen Patronen nicht Schweinegeld kosten, by the way, hier, ne? Da sind 15 Milliliter Tinte drin. Das Teil kostet 19 Euro, also eine einzige Patrone, ihr habt 4. Die 3 zusammen 60 Euro und die große hier kostet 30 Euro. 90 Euro für einen Satz Tinte, Alter. Habt ihr sie noch alle am Zaun? Dieses Auffüllset gibt es bei Action, by the way, für 7 Euro. Und das reicht zum, lass mich überlegen, 6-mal auffüllen, locker aus. Wenn man jetzt denkt, dann kaufe ich mir halt einen Epson oder einen Canon Drucker. Ihr glaubt doch nicht ernsthaft, dass die Situation da anders ist. Es ist genau der gleiche Zirkus. Und wer jetzt sagt, dann kaufe ich mir halt einen Tankdrucker. Ihr wundert euch bestimmt, warum ich diese Windeln hier habe. Tja, denn die Tankdrucker haben eine ganz eigene Masche, nennt sich Resttintentank voll. Richtig gehört. Dort ist nicht die Tinte das Problem, sondern der Abfalltintentank, der ständig überläuft und dann müsst ihr diese Schwämmchen hier tauschen. Aber auch das geht nicht so einfach, denn in der Regel hat der Tank einen eingebauten Chip, den ihr mit einer Software resetten müsst, die in der Grauzone der Legalität sich rumtreibt. Deswegen meine Empfehlung, wie schon seit Jahren, nehmt das Geld in die Hand, kauft euch einen vernünftigen Laserdrucker und vergesst einfach, dass ihr jemals Toner oder Tinte kaufen müsst. Denn hier ist es so, ihr könnt benutzen, was ihr wollt. Ich benutze auch seit Jahren Aftermarket Toner. Die kosten nicht viel und halten ewig. Deswegen spart euch die Kopfschmerzen, kauft euch einen Laserdrucker. Und wenn ihr unbedingt mal was in Farbe drucken müsst, dann spart euch diesen Zirkus mit diesen Schwachsinns-Tintenpatronen.
Geht einfach zum Drogeriemarkt und druckt dort einfach am Fotoautomaten aus. Das ist meine Empfehlung für dieses Jahr.